Hallo Bernd. Stehst du da unten in der Ecke mit deinem Sprinter? Aber ihr wisst, wo es ist, oder was? Siehst du mich gerade? Ich fliege in 2 Sekunden drüber. Genau jetzt bin ich genau drüber. Ne, das sind so 100 Meter. Ich fliege jetzt drauf zu. Das ist so 50 Meter vor mir. Ja. Das fliegt aber sehr hoch. Sehr hoch. Das ist, ja, genau. Jetzt bin ich gleich wieder in 2 Sekunden genau drüber. Jetzt bin ich wieder genau über dem Baum. Reicht das? Alles klar, bitte. Danke.